Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Und in der Gebirgsstadt dann möchte ich eine andere Mechanik ausprobieren. Und zwar ein bisschen jagen gehen. Genau. Hasen, Wölfe und Rehe und so Sachen. Mal da sich ein bisschen weiterentwickeln und dann schauen wir weiter. Genau. Hä? Aha, also ist sie davongepackt. Na toll. Auch gut. So. Du wirst gleich sehen, was ich vorhab. Eigentlich wollte ich ja jetzt eine Pause machen, aber irgendwie, man will ja dann doch nicht irgendwie so mir nix, dir nix aufgeben, gell? Warte ein bissel. So. Ich möchte mal ausprobieren, ob das hier so auch funktioniert. 2 Minuten. Na komm. Okay, hast eh Hunger? Naja. Da bringt ja ein kleiner Snack mehr wie das. Mal hier ein bisschen zusammenräumen, weißt? Reh, das Wolfsfleisch können wir ja gleich verpacken, verbraten. Auch wenn's nicht viel ist. Hier. Mir kommt vor, das Essen hält hier besser, wenn du's draußen lässt. Oder länger. Besser ist der falsche Ausdruck. 4 Minuten, 32 Minuten. Ich hau hier noch mal was dazu. 32 Grad. Juhe, heut gibt's Fleisch vom Reh. 13 Minuten. 23:09. Das wird ja hier wohl kein Problem sein, wenn das so rumliegt. So. Ja, das Wetter könnte auch besser sein. Den möchte ich kochen. Den möchte ich kochen. Die zwei sind eh fertig und die ist auch fertig. 15 Minuten, 1 Minute. So. Mei süß. Also warte mal, das geht so nicht. Kann ich schon was herstellen? Nee, ich brauch Blaupausen dafür. Tolle Wurst. Ach so, da brauch ich gar keine Kochplätze verfügbar. Auch schön. 32 Grad, ja, hau hoch die Temperatur. Was scheißt denn so umetum, Alter? 39, 40. Warte mal, das Fett könnte ma verarbeiten. Ich glaub, vier Stück brauchst dafür. Die nemme ma mit. 8 Minuten 28. Er hat ja einen Hunger. Also, das heißt, hat ja eh einen Hunger, die alte Kuhflade hier. Perfekt. Ein Essen für die Champions. Hier 250, das sollte reichen. Fürs Erste wieder mal eine tolle Unterlage haben. Oh, Scheißen. Ja, jetzt kommt der Wind ins Spiel, ich weiß. Das war's. Sagst du. Wir kochen drin weiter. Das hat hier so keinen Sinn. Gut, die lassen wir hier. Ja, siehst du, da ist die Dings weggebuggt, glaub ich. Aber egal. Dann wissen wir, wir haben alles, was wir brauchen. 48. Ich glaub kaum, dass die das alles noch schaffen wird. Ja, hier ist sie. Hm? Kapier ich jetzt nicht. Egal, ich will nicht mehr alles verstehen im Leben. Interessiert mich auch nicht. Okay. Das machen wir jetzt noch mit dem Fleisch. Das Fleisch kochen wir jetzt noch. Dann nehmen wir die Stangenschleife mit, wenn wir sie wieder haben. Braucht man dazu einen Kochtopf? Eigentlich nicht. Holzkohle nehmen. Sehr gut. Feuer machen. Nein, nicht die Wildnisküche, du Sauapfel. Feuer machen. Brandbeschleuniger. Weißt du was? Diesmal. Ja, aber leveln tust du eigentlich nur ohne das, gell? Ja, probieren wir's. In der Zwischenzeit können wir uns mit einigen anderen Dingen beschäftigen, wie zum Beispiel Kleidung reparieren, diese Lampe reparieren, du kleine Drecksau. Weißt was? Scheiß drauf. Scheiß drauf. Geht ja um nix. Wie lang braucht er für die Kohle? Eine Stunde, das ist auch nicht schlecht. So, die Wildnisküche. Oh. Die zwei Bücher legen wir derweil ab. Eins davon können wir ja mitnehmen. Getrocknet, getrocknet. Platzieren, wir platzieren das Placebo. Haben wir hier keinen zweiten? Wir legen uns jetzt mal alles auf die Seite, was wir mitnehmen. Genau. Dosenöffner, nehmen wir uns einen zweiten mit. Das nehmen wir mit, das lassen wir alles hier. 39 Minuten. Okay. Warte mal. Komm her. 35 Minuten. Aktionen. Eine Stunde. Okay, müssen wir dann beim nächsten Fleisch machen. Brennstoff hinzufügen, sieben Stöcke. Und dann nimmst du gleich mal eine Fackel. 26 Minuten. Wo war das jetzt? Hier. Sehr gut. Fertig. Platzieren wie ein Placebo. So. 45 Minuten. Dann trinkst mal was. Meine kleine geile Kamelle. So. Dann sehr gut. Warte ein bissel. Oder ein bissel Holz. Ja, ich mach das jetzt auf die Brutale. Scheiß drauf. 6 Stunden, 73 Grad und hier drin wird alles kaputt werden. Aber wir brauchen das hier alles noch. Waffen schmieden, was war denn das? Was hat sie jetzt an? Ah, die. Ja, die können wir auch reparieren, wenn sie ist. Platzieren wie ein Placebo. So, habe ich auch schon 300 Mal gesagt. 55 Minuten. Ja, dann lern mal eine Stunde. Sehr geil. Vielleicht schon so spät, ja, es wird schon des Nächtens, siehst. Platzieren. Sehr geil. Weißt was? Das nemmer mit. Die vier Dinge nemmer mal mit. Maximal noch die hier, maximal noch das hier. Müssen mer uns dann anschauen, was mer alles mitnehmen. Die Lupe kommt weg, die Geheerhülse kommt hier rein. Genau. Hier hätt mer noch genügend Platz. Mal schauen, was mer jetzt alles dalassen. Ja, es ist alles ein bisschen suboptimal grad ein bisschen. Hier. Wie spät ist's jetzt? Ja, zwei, drei Fleisch können mer noch machen. Das geht sich, glaub ich, noch aus. Ach du meine Güte. 78 Grad. Verwenden. Eine Stunde. Weißt was, wir legen sie jetzt hier einfach hin. Ja, ein Fleischerl können mer noch machen. Aber ich trau mich jetzt. Warte ein bissel. Achso, jetzt ist das Licht ausgegangen. Weißt was, das ist die unnötigste Fackel. Derweil. Waffen schmieden, das können mer mitnehmen. 80 Grad. Ein Fleischerl geht sich noch aus. Wo haben wir den Fisch? Nicht im Inventar. Ah, den hab ich draußen lassen, genau. Was ich jetzt aber auf jeden Fall machen werd, ich werd das hier alles ablegen. Ich werd das hier alles mal ablegen über die Nacht. So. Wie viel? Ja, da können mer noch glatt einmal was machen. Hä? Kapier ich jetzt nicht ganz, aber sei es drum. Ach so. Nee, wir werden sie jetzt hinlegen. Iss das mal. Dann trinkst noch was. Boah, also Unterlage hätt mer genug für 12 Stunden. Ganz eigene komische Nächte hier in Kanada. So, perfekt. Trink was. Feuer machen. Ja, wir sind ein bisschen jetzt beschäftigt, sorry. Ein bissel, welches Buch hab ich da fertig gelesen? Ich hab keine Ahnung, was man damit noch anstellen kann. Wahrscheinlich nichts. Das machen wir jetzt noch fertig, das Fleisch. Und die einen Dinge da. Das Tierfett verarbeiten wir noch und dann ist Schluss für heute mit dieser Aufnahme. Und dann laufen die Vorbereitungen eben auch wieder für die Reise in Richtung, na, wie heißt's? Gebirgsstadt, genau. Schießanleitung. Ja, da sind wir noch einen Tag beschäftigt. Aber Mädchen, gönn dir. Nutzen steigt, sehr gut. Also na, wart ein bisschen. Wart ein bisschen. So, hier rein. So, platzieren. Ein paar Fleisch haben wir noch. In der Zwischenzeit könnte man ja was lernen. Träge Gas. Platzieren. Und wo war dieses Buch? Hier. Okay. Träge Gas. Ein bisschen. 3,5 Stunden noch. Auch gut. Wir nehmen uns wieder eine Fackel mit dazu. So, ins Inventar. Platzieren. Ja, es ist ein bisschen eine ruhigere Aufnahme. Aber es muss ja nicht immer geschrien werden. So, dale. Modale. Hier. Das Tierfett müssen wir dringendst verarbeiten. 23 Minuten, das können wir so verlaufen lassen. Hier hätten wir noch eine Wildnisküche. Dann platzieren. 47 Minuten. So. Platzieren. Dann brauchen wir wieder ein bisschen Holz dabei. Zack. Hinzufügen. Sehr gut. Das geht sich, glaub ich, auch aus. Dann nehmen wir das wieder. Weißt du, ein bisschen schön abwechselnd. Mit Abwechslung. Damit unserer Madame nicht langweilig wird. Gewehrschusswaffe 2. Geil. Brennstoff hinzufügen. Aber offen und ehrlich gesagt, ich brauch jetzt dann wieder mal eine Woche kein The Long Dark. Genau. Da muss ich wieder was anderes spielen. So. Obwohl ich schon 100-mal gesagt hab, es ist ein wirklich gutes Spiel. So. Ja, weil's auch die Qualität hat, ne? Ich mein, bis auf das eine mit dieser Stangenschleife, keine Ahnung, ob das Absicht war oder ob da irgendein Bug existiert. Keine Ahnung, aber sonst läuft das Spiel einfach. So. Hierher. 55 Minuten. Da können wir da weitermachen. Voll geil. Ah, jetzt läuft's. So. Waffen schmieden. Ja, da bin ich aber noch weit entfernt. Das legen wir derweil hierher. Aber ich kann ja mittlerweile schon einschätzen, wie weit ich bin. So. Ich mein, ganz doof bin ich auch noch nicht, obwohl ich mich zeitenweise so gebe. Weißt was? Lackporling-Tee. Passt, hier ist alles. Achso, Trinkwasser fehlt uns. Hä? Na bitte. Ich bin sowieso am Überlegen, ob nicht grad gscheiter wär, zuerst a bissl Wasser abkochen. Antiseptikum nehmen wir eines mit. Hab ich denn das ganze Tierfett? Das können wir auch noch verbraten. Speiseöl. 13 Minuten. Ja, ich weiß, dass wir jetzt ziemlich viel Brennholz verbraucht haben, aber muss sein. Genau. Und ansonsten, wir haben ja noch genügend Zeug zum Herrichten. BZW, in den unteren Hütten haben wir noch genügend Material. Das können wir alles mit der Stangenschleife holen. Nein, du sollst hier Wasser abkochen, Mauserl. So. Okay. Boah. Da, komm her. Trink mal ein bissel was, damit du ein bissel was hast da im Magen. Jetzt hauen wir die Hagebutten rein. Die Hagebutten hauen wir rein. Ah, der ist ja nur zum Erhitzen. Okay. Ja, dann haben wir jetzt heute eigentlich viel geschafft, muss ich sagen. Was sagt die Uhr? Ja. Weißt was? Sei's drum. Nein, nicht garen. Dann mach noch mal 2 Liter Wasser. Brennstoff hinzufügen. Dann mach noch mal 2 Liter Wasser. Weil ich möchte das Tierfett heute auch noch durchbringen. Irgendwie. Das haben wir schon. Ich möchte das Tierfett heute noch durchbringen. Wenn's mich umbringt. Ah, es geht sich aus. Das muss sich ausgehen. Hä? Ich glaub, das, was wir im... Okay, ich glaub, das, was wir im Inventar haben, reicht, glaub ich, nicht mehr. Ja, weißt was? Na bitte, füllt auch den Magen. Manch einer mag sich jetzt denken, was ich für ein Schlechter bin. Die wär nicht einmal schlecht, die Mütze. Ablenken. Okay, neue Wollmütze, die legen wir hierher, weil, ja. Nein, du sollst. Wo hab ich den Schlafsack? Ja. 12 Stunden. Räuberische Spezies könnte bei einer Einwanderung die lokalen Fischbestände im Rätselsee stark beeinträchtigen. Wir müssen weitere Untersuchungen durchführen, um zu prüfen, ob die Einführung dieser invasiven Spezies möglicherweise absichtlich herbeigeführt wurde. Aha. Sieht geil aus, aber ich trau mich jetzt nicht raus. Ich würd das nur gern einmal sehen wollen. Sieht das geil aus. Na, hier können wir auch was mitnehmen. Aber ich bin lieber vorsichtig. Ja. Hä? Wer bist du? Überlebende, Absichten, die Gespräche. Ein hier draußen. Westländer, Name. Okay, das funktioniert ja schon mal nicht. Okay, da müssen wir uns mit dem Turm befassen, was ich weiß. Wie schaut's das mit ihrem Zustand aus? Ja, nicht einmal so schlecht. Aufmagaziniert sind wir. Ich hätte gedacht, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Warten noch ein bisschen. Was können wir, warte mal. Gibt's irgendwas, was wir mit dem Wolf machen können? Isoliertes Unterhemd. Rehlederhose. Wolfspelzmantel. Schaut euch das an, 25 Stunden. Das wär halt schon geil. Darf ich ehrlich sein? Das wär geil. Ich muss einmal schauen, wie viel Wie war das? Vier Wolfpelz, gell? Einer, zwei. Etwas zu wenig. Okay. Ja, hilft nichts. Wir müssen da durch. Man könnte das alles aber auch mitnehmen. Nee, wir werden das anders machen. Ich hab da auch schon eine Idee, wie wir das anstellen werden. Ja, egal. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt The Long Dark in der fünften Staffel und Klein Kenny nicht wissen tun, was er sollen will. Ja, genau. Ja, ich lass das jetzt so stehen. Den Rest darfst du dir selber improvisieren. So, die legen wir hierher. Dann, ja, machen wir mit dem Scheiß. Keine Ahnung. So. Okay, also dann bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest einen kleinen Spaß. Baba derweil. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you and I